Today we will have a look at the Alexander Schleicher factory, how a sailplane is manufactured in Germany. Ich heiße Joschka. Ich bin seit 23 Jahren hier in der Firma Schleicher. Wir machen heute eine kleine Betriebsführung. Besonders interessiert es mich natürlich anzuschauen, wie die AS33 gefertigt wird. Wir fangen also hier in der Endmontage beim fertigen Flugzeug an und gehen dann mal die Produktion in umgekehrter Reihenfolge und schauen uns mal an, wo die ganzen Teile gefertigt werden. Besonders natürlich die Kohlefaserteile, die ganzen Metallteile, wo wir lackieren. Und ja, hast du ja schon angesprochen, der Aufwand ist natürlich immens. Wir brauchen tatsächlich für so ein Flugzeug so zwischen 2.000 und 2.500 Mannstunden. Und das ist natürlich jede Menge. Wir sind sehr handwerkslastig und wir leben von den Mitarbeitern, die hier gute Handarbeit machen und die diese tollen Flugzeuge bauen. Wir schauen uns das jetzt an. Wir sind jetzt hier an einem Rumpf, der in der Fertigstellung ist. Hier werden die Instrumente eingebaut, hier werden die Sitzpolster eingebaut, hier werden letzte Einstellungen gemacht, hier werden Kundensonderwünsche erfüllt. Sind wir bei dem Schritt davor, vor der Endmontage. Wir stehen hier vor einer AS34 ME, aber der Antriebsstrang hier, der Elektroantrieb und so weiter, ist genauso wie bei der AS33 ME, gehe ich mal davon aus. Genau, richtig. Wir befinden uns jetzt in der Abteilung Motorenbau, so nennen wir das. Hier werden also die Triebwerke vormontiert und eingebaut, verkabelt, und auch diese Abteilung führt dann den Standlauf durch. Also wir machen hier einen Test dran am Boden. Wie du schon angesprochen hast, ist der Antriebsstrang nahezu identisch. Es gibt natürlich kleine flugzeugspezifische Abweichungen. Hier sehen wir also eine AS34 ME mit eingebautem Triebwerk, montiertem Propeller. Wie lange verbringt denn so ein Flugzeug überhaupt hier in der Abteilung? Es ist also so, dass nach der Lackierung die Flugzeuge hier ankommen und wir brauchen dann für die Integration, das heißt die Kabelbäume einbauen, die Stecker verpressen und entsprechend anschließen und den Einbau des Triebwerks, sodass wir einen Standlauf durchführen können. Dann so 5 bis 7 Tage. Also es ist dennoch aufwendig. Im vorderen Bereich sehen wir schon die Batterien, die vorbereitet sind. Wie lang sind die Batterien? Die sind 4,20 Meter ungefähr. Ja, die Gehäuse bestehen aus einem besonderen Kunstharz, das also sehr gute Brandschutzeigenschaften hat. Darum gibt es nochmal ein Compartment, das zusätzlich im Brandfalle die Flügelstruktur schützt. Es gibt im Flügel Entgasungsöffnungen, damit auch eventuell entstehendes Gas abgeführt werden kann. Da gibt es ein ganz schönes Video von euch, Ja. das die ganzen Sicherheitsaspekte davon erklärt. Also auch für euch, ihr könnt das gerne mal anschauen. Ich versuche es irgendwo oben zu verlinken. Ja, also haben wir uns viel Mühe gegeben, um einfach die Technik zu erklären. Ich denke, das ist ein riesen Pluspunkt, dass man also weiß, dass man mit einem sicheren Produkt unterwegs ist. Und wir haben das nicht einfach so gemacht. Wir haben es entwickelt, wir haben es getestet. Das heißt, es gab umfangreiche Tests, wo wir wirklich auch Zellen zerstört haben und haben uns angeschaut, wie verhält sich denn unsere Struktur, unsere Flügel. Und da ist sehr, sehr viel Arbeit, Entwicklungsaufwand reingeflossen. Dann geht es zum nächsten Schritt. Gerne. Wir sind hier bei uns in der Metallverarbeitung. Wir haben jetzt mal hier so einen Motorturm von einer 33 oder 34 ME. Ich kann den gerne mal in die Hand geben. Oh, das ist eigentlich relativ leicht. Ja, dafür, dass das Metall ist. Man kann sich natürlich die Frage stellen, warum baut ihr das aus Stahl und nicht aus Kohlefaser? Es hat einfach für uns viele Vorteile. Zum einen ist es natürlich so, wir können als einer der wenigen Hersteller Metall im Haus. Das heißt, wir haben hier ausgebildete Flugzeugschweißer. Wir sind von der Infrastruktur dafür eingerichtet, einfach aus geschichtlichen Gründen. Und Vorteil für uns ist ganz klar, dass wir zum einen sehr leichte Konstruktionen bauen können. Wir können relativ gut Krafteinleitungen realisieren und wir können schlank und dünn bauen. Das wäre mit Kohlefaser in diesem Fall einfach aufwendiger, teurer. Und am Ende, finde ich, sehen die Teile doch ganz hübsch aus. Ja.
Es gibt auch Kleinigkeiten, die niemand sieht, die nur Insider wissen. Um Gewicht zu sparen, sind diese Teile beispielsweise hohl. Das habe ich mich schon gewundert, weil man hier diese Ja, Schweißnaht drauf genau. Das heißt, auch diese Teile werden natürlich Gewichtsoptimiert. optimiert. Wir arbeiten also hier auch mit FE-Programmen und legen sowas dann wirklich sehr spitz aus und können natürlich auf viel Erfahrung in dem Bereich zurückgreifen. Auch ein Vorteil, dass wir nicht auf irgendwelche Konstruktionsdienstleister oder andere Anbieter angewiesen sind, sondern wir haben hier ein super tolles Konstruktionsteam. Wir haben hier sehr fähige Leute, die da einfach tolle Arbeit auch abliefern. Also ihr habt hier sehr viele Arbeitsplätze auch. Die Frage war, wie viele, oder habt ihr auch Auszubildende hier? Weil ich hatte auch schon ein Praktikum gemacht für mein Maschinenbaustudium. Ja. Das sah ähnlich aus, hier an den Werkbänken und Pfeilen üben und alles Mögliche. Ja, toll, dass du fragst. Also wir haben hier aktuell 13 Auszubildende, Jungs wie Mädels. Wir bilden Leichtflugzeugbauer aus, wir bilden Metallbauer, Fachrichtung Konstruktionstechnik aus, wir bilden Fahrzeuglackierer und Lackiererinnen aus. Wir sind also sehr breit aufgestellt und es macht mega viel Spaß, in so einem Team zu arbeiten und auch mit den Azubis zu arbeiten. Ja, hier sind wir in der Robomontage. Hier werden unsere Flugzeuge dann miteinander verheiratet. Das heißt, hier kommen die Flügel, die Leitwerke, die Ruder, die ganzen Einzelkomponenten hin und werden aneinander angepasst. Und am Ende kommt ein rohbaufertiges Flugzeug heraus. Sehen wir hier drüben. Es gibt dann also die sogenannte Rohbauabnahme. Das Flugzeug ist im Grunde flugtauglich, bis auf Instrumentierung und Lackierung. Hier verbringt das Flugzeug im Grunde im Fertigungsprozess die meiste Zeit, weil hier sehr, sehr viel eingebaut werden muss, sehr viel angepasst werden muss, eingestellt werden muss. Das heißt ungefähr in Wochen oder Monaten kann man das sagen? Naja, man kann schon sagen, dass so ein Flugzeug hier 4 bis 6 Wochen verbringt. Ja, wir haben eine kleine Reihenfertigung. Das heißt, auf der linken Seite hier sieht man ganz schön, werden die Flügel vorbereitet, eingepasst und zur Rohbauprüfung fertiggestellt. Auf der rechten Seite werden die Rümpfe fertiggestellt. Und es ist so, dass wir mehrere Mitarbeiter haben, die jeder ein Portfolio an Tätigkeiten hat, die er an einem Flugzeug ausführt. Das heißt, einer baut Fahrwerke ein, einer baut die Motorklappen ein und einer macht dann hier vorne die Montage und die Einstellung. Und so läuft so ein Produkt, ein Flugzeug am Ende durch diese Abteilung. Hier sehen wir das Da Ergebnis. sieht man auch jetzt schon viele, ich glaube, AS33-Rümpfe da hinten. Wir können uns ja mal auf die Suche machen, ob wir deine Kommissionsnummer finden. Ich glaube, da stehen wir vor deinem Flugzeug. Boah, das ist ja echt, kann man noch sich nicht vorstellen, dass das mal das eigene Flugzeug wird. Ja, wir werden alles dafür tun, das genauso abzuliefern, wie du es konfiguriert hast. Das ist natürlich noch relativ roh, aber toll so zu sehen. Hier drin sieht sehr sauber aus. Ansonsten super. Wird der Rumpf jetzt hier also gerade weiter ausgebaut. Man sieht jetzt, dass hier die Batteriehalterung schon eingebaut wurde. Dass jetzt hier Teile des Motorraums schon integriert sind. Und ja. Sehr, sehr schön. Genau. Macht viel Vorfreude. Naja, was sind die nächsten Schritte? Wir werden also jetzt hier den Motorraum fertigstellen. Wir werden im Cockpit-Bereich die noch fehlenden Steuerungsteile und das Fahrwerk einbauen. Die Steuerungsteile, die man jetzt hier so innen drin sieht, die sind schon eingebaut, wenn die Schalen sozusagen zusammenkommen, wenn man das nachträglich wahrscheinlich auch gar nicht reinbekommt. Ne? Genau, also es ist so, dass wir da auch ähnlich wie im Motorenbereich arbeiten. Das heißt, wir haben Baugruppen, die vorher gefertigt werden, auch vorher kontrolliert werden, die dann im Rumpf komplett, also im Rumpfbau komplett eingesetzt werden. Das heißt, wir haben hier unseren Fahrwerksbereich, einen Fahrwerkskasten aus CFK und Aramid und an dem hängen dann schon die entsprechenden Hebel für die Wölbklappe, für das Querruder und die Bremsklappe. Gewährleistet einfach, dass man nicht die Bauteile an irgendeiner Position hat, sondern wirklich exakt positioniert und ja, am Ende spiegelt sich das alles wieder am Gesamtflugzeug. Umso genauer diese Steuerung funktioniert, umso besser fliegt das Teil natürlich. Ja. Das Handling und Ja. das, was der Pilot tagtäglich dann fühlt. Ja, Ja, genau. Ja, also
gibt es jetzt noch ein paar Tage was dran zu tun. Dann wandert dein Flugzeug nach dort vorne. Aha. Dann gibt es die Rohbauprüfung. Auch hier ist es wieder so, dass die kleinen Details den Unterschied machen. Schau dir mal den Hebel an. Bei der ASG 29 ist das ein Hebel aus einem einfachen Blech. Und geschweißt vielleicht sogar, ne? nee, das ist einfach aus dem Duralaluminium mit eingebauten Lagern. So, jetzt kannst du gerne mal hier an diesem Schwenklager probieren, wie sich das anfühlt. Ja. Toll. Das ist Und mega. das ist ein gefrästes Genau. Aluteil. Ne? Ein gefräster Aluhebel, der natürlich höhere Steifigkeit aufweist. Wir haben also hier wesentlich höherwertige Lager drin. Wir sind dadurch spielfreier, leichtgängiger. Der Pilot spürt es am Ende, dass ein Flugzeug einfach agiler ist, dass sich das besser anfühlt. Und das sind Details, die dem Endkunden im kriegt man Grunde nie mit. gar Also, nicht bekannt klar. sind, ne? Aber die wir natürlich einbauen und das bieten wir unserem Kunden einfach. Und die Anschläge hier, die sind noch aus Holz, wie man Genau. sieht. Das ist jetzt auch sehr interessant zu sehen. Naja, es hat mehrere Gründe. Zum einen wieder der geschichtliche Ja, Grund. klar. Wir kommen aus der Holzbranche. Zum anderen hat er aber einen riesen Vorteil, der Holzanschlag. Wir stellen den hier einmal ein und dann bleibt er so. Wenn ich einen Schraubanschlag habe, kann jeder daran rumdrehen. Ja. Und vielleicht, was wäre der Unterschied zu Kunststoff? Wieso Holz? Naja gut, ein Kunststoffanschlag, den müssten wir erstmal hier in diese Struktur mit integrieren. Ja. Holz hat den riesen Vorteil, wir können es gut verkleben. Ja. Es passt also vom Werkstoff relativ gut zu unseren Faserbundstrukturen. Und zum anderen haben wir hier den Vorteil, dass wir ja tatsächlich auf Flugzeugsperrholz setzen wie früher. Du siehst, das ist in so Schichten aufgebaut. Ja. Und diese Schichten kann man unheimlich gut abstechen mit einem Werkzeug. Also das Feintuning Ja, sozusagen kann man sehr schön machen. Ja. Genau. Und das machen dann unsere Handwerker hier, die dann wirklich da Zehntel für Zehntel abtragen, bis das richtige Maß erreicht ist. Und das ist Super. Ja. Hier sind wir also dann kurz vor der Rohbauprüfung. Das heißt, das Flugzeug ist jetzt mechanisch fertig und aufgerüstet, sodass dann also ein Prüfer aus dem Herstellungsbetrieb das Teil prüfen kann. Das heißt, da werden nochmal die Ausschläge geprüft. Da wird wirklich eine sehr tiefgehende Prüfung gemacht. Wir sind dann also hier so zwischen 3 und 5 Stunden dran und checken halt wirklich jedes Detail, Montage, Spaltmaße, jede Verschraubung. Jetzt geht es ja auch noch vielleicht was anzupassen, zu ändern, wenn man was sieht. Ja, also es ist wirklich auch so, dass wir hier Beanstandungen haben. Das heißt, wir machen ja nicht nur hier die Prüfung, ob das Teil lufttüchtig ist, sondern wir machen natürlich hier auch eine Qualitätskontrolle. Und der Unterschied ist ja ganz klar der, dass wir auch auf Details achten, die natürlich so fliegen könnten, aber die wir nicht so als Firma Schleicher haben wollen. Und wir wollen natürlich hier auch das letzte bisschen noch an Qualität liefern. Ich fahre gerade mal die Bremsklappe aus. Ja, und da sieht man die tolle Mechanik, auch hier schon wieder die gefrästen Teile aus Aluminium. Ja, also das Ist schon fertig. ist ein grundlegender Unterschied zur ASG 29, dass wir hier natürlich eine Klappe haben, die also eine bessere Performance bietet. Wir haben hier auch, was die Genauigkeit angeht, natürlich nachschärfen müssen. Und wir haben ja hier die bekannte Mechanik, die also dann verhindert, dass so eine Klappe dann auch abrupt herausgesaugt wird, sondern es ist in unserem Fall ja so, dass es wirklich für den Piloten gut handelbar ist, auch bei größeren Geschwindigkeiten. Und ja, schau mal hier rein, wie eng das ist. Also es ist wirklich alles ausgenutzt und wenn man sieht, wie viel Klappe da wirklich aus diesem dünnen Profil herausfährt, ist das schon technisch sehr ausgefeilte Leistung. Es wird halt immer schwieriger, je dünner das Profil wird. Ja, also ich würde schon auch sagen, dass wir bei der AS33 eine Grenze beschreiben, was die Machbarkeit angeht. Und da haben unsere Konstrukteure, unser Konstruktionsteam hat da wirklich eine tolle Arbeit geleistet. Und Definitiv. sind wir schon sehr stolz drauf. Ja, hier stehen wir jetzt vor unserer AS33 Flügelform. Hier entsteht ein Flugzeug. Wow. Und Das ist echt cool. Wird jetzt gerade noch abgesaugt genau. und ist wahrscheinlich heute eingelegt worden, oder? Genau, also es ist ein Schritt, Innengewebe und Außengewebe, inklusive Sandwichschaum. Auch da haben wir uns weiterentwickelt. Das heißt,
unseren Prozess weiter optimiert. Wir erzeugen damit noch bessere Oberflächen und natürlich einen optimierten Fertigungsprozess. Ja, du siehst, Flugzeugbau geht nicht ohne Dokumentation und Zeichnung. Hier liegt der komplette Belegeplan und unsere Werker sind halt versierte Leute, die wirklich Schritt für Schritt abarbeiten. Zwischendurch gibt es immer wieder Qualitätskontrollen, das heißt, hier kommt auch wieder jemand vorbei, schaut, passt das alles, passen die Winkel genau der Kohlefasern, liegen da diese Bänder zum Krafteinleiten wirklich an der Stelle. Und da wird schon sehr, sehr viel Wert drauf gelegt. Im hinteren Bereich sehen wir also die Flügelschale, wie sie vorbereitet ist. So, wir stehen hier also jetzt vor der vorlackierten Form. Das heißt, hier kommt ein Negativlack rein. Auf den Negativlack werden dann also die Kohlefaserlagen geschichtet. Das wird von Hand gemacht, dann kommt der Sandwich-Schaum drauf. Vielleicht sind das dann die Oberschalen von Das sind die Oberschalen. meiner AS33. Richtig. So sehen sie aus, sie werden hier geboren nächste Woche. Ja. Und da werden die Schalen dann wohl verklebt hier, Ober-Unterschale. Genau, das ist also die Form für die AS34 ME. Und ist richtig erkannt, also in dem Zustand werden die Schalen verklebt. Das heißt, die Formen werden geschlossen, werden miteinander verbolzt, werden mit Schraubzwingen verpresst und können dann am Folgetag entformt werden und verlassen dann diese Abteilung und gehen in die Rohbaumontage, dort wo die Flugzeuge dann aneinander angepasst werden. Ja, hier werden unsere Flugzeuge lackiert. Die meiste Zeit verbringen wir mit Vorbereitung. So eine Lackierung dauert so, zwischen 200 und 300 Mannstunden. Also das ist ein richtig großer Brocken an einem Flugzeug. Das heißt, das Produkt kommt so rein, wie wir es gesehen haben, in der Rohbaumontage mit der Grundlackierung, das nutzen wir als Füller. Und alle unsere Teile, die aus Faserbundwerkstoffen sind, müssen Wärme behandelt werden. Wir nennen das Tempern. Und natürlich entstehen dadurch auch kleinere Oberflächenunebenheiten. Und alles wird hier ausgebessert, ausgeschliffen, verspachtelt. Dann wird ein Füller lackiert, der wird geschliffen. Im Anschluss kommt ein Acryllack drauf. Der Acryllack wird dann im Anschluss auch nochmal geschliffen. Ja, das wird hier von Hand gemacht. Natürlich schleifen wir teilweise auch mit Maschinen, aber der überwiegende Teil ist wirklich Handarbeit und wir brauchen da wirklich versierte, richtig gute Mitarbeiter, die ein Feeling für diese Flächen haben, die schauen nach dem Glanzgrad, die schauen nach Unebenheiten und das ist eine Gabe, das kann nicht jeder und dafür haben wir wirklich die perfekte Mannschaft hier. Sind halt auch leider alles krumme, gebogene Flächen. Das ist jetzt nicht eine gerade Fläche, wo man wirklich eine Maschine super sinnvoll ansetzen kann. Ja, zum einen geht es uns ja um natürlich die Optik, dass das schön aussieht, aber zum anderen ist ein wesentlicher Punkt, den wir hier bearbeiten, auch das Profil, also der Querschnitt durch den Flügel. Und alle unsere Flugzeuge werden mit Profilschablonen eingeschliffen. Das heißt, wir haben in relativ kleinen Abständen Aluminiumschablonen, die wir aufsetzen und über den Lichtspalt kontrollieren und entsprechend nacharbeiten, aufspachteln, einschleifen, sodass wir wirklich eine sehr hohe Profiltreue haben und auch eine sehr gleichbleibende Qualität. So wie es halt im CAD mal konstruiert wurde, dass es so auch dann am Ende in der Luft ist. Ne? Genau. Super. Wenn du hier nach vorne schaust, also wirklich die Rumpfröhre bis hin zum Cockpitbereich, die ist ja schon in einer Qualität, die für ein Auto locker reicht. Ja. Und das überarbeiten wir nochmal. Und wenn du dich einmal nach hinten drehst, schau mal, dort haben wir ein fertig geschliffenes Flugzeug. Das ist noch nicht poliert. Ja, das sieht schon. Und da fühlst du sehr schön aus. Wirklich keine Unebenheiten mehr. Du siehst keine Orangenhaut mehr. Und ich darf dir das Flugzeug mal auf die Seite drehen. Ja, solche Vorrichtungen sind natürlich auch super wichtig. Ja. Schön mal hier. Das ist auch alles perfekt eben, obwohl hier eine Farbstreifen drauf ist. Ja. Also übergangslos eingelassen. Und natürlich ist es ein Sonderwunsch, aber wir können es und bieten das gerne unseren Kunden an. Auch Details wie der Haubenausschnitt, das Cockpit werden hier natürlich so veredelt. Innen muss es auch lackiert werden. Genau. Was wirklich aus einem Guss ist und sauber aussieht. Ja.
Ja, Stefan, so Vielen sind wir Dank. einmal durch die Fertigung gelaufen. Ja. Ich hoffe, dir hat es gefallen. Ja, das ist Und toll zu sehen und man kriegt halt auch so ein bisschen das Gefühl dafür, dass da irre viel Handarbeit drin steckt, irre viele Schritte, viel Zeit und dass so ein Produkt natürlich am Ende auch teuer ist. Schon Ja. exklusiv heutzutage. natürlich exklusiv. Ich denke auch, dass es seinen Preis wert ist. Wir Ja. stecken da wirklich die Arbeit auch rein. Ich hoffe, ich konnte dir das hier näher bringen. Nee, Und, hat mir sehr gut gefallen und sehr technisch im Detail auch. Ja, vielen ja, Dank. vielen Dank und wir sehen uns bald. Bis dann. Bis dann.